So, Entschuldigung. Habe noch ein bisschen zu wenig getrunken heute und irgendwie trockener Hals. So, also. Grüezi wohl und guten Tag miteinander. Alles klar soweit und guten Morgen und so. Was geht, was Stissel, man Nissel. So, Moment, ich kann schon Zuschauer und kommentierte Kommentare. Komme gucken, komme gucken, komme, komme, komme. Un Moment, un Moment. So, mein Kanal. Gut. Jo, Mike, was geht, Digga? Alles klar. So, ich würde sagen, wir zocken da gerade mal los. Moment. So. Dann. Oh. Oh, das ist nicht so gut. Ich habe die anderen Spieldaten nicht runtergeladen. Scheiße. Oh fuck, jetzt habe ich euch das DLC zeigen und ich habe die Spieldaten gar nicht, die ich eigentlich wollte damit zocken. Ja gut, egal, dann machen wir es jetzt mit dem. Da bin ich jetzt zwar easy scheiße, ich hoffe, da kommen wir überhaupt klar. Oder warte, ich ändere einfach schnell den Titel. Ich ändere schnell den Titel vom Dings. Vom Stream. Bearbeiten, so. Dann machen wir. So. Gut, Cartoon Jay am Stiesel, das tönt doch auch noch easy so als Titel, oder? Gut, machen wir diesen da. Sehr gut. Hat geändert. Ja, tut mir leid, Bruder. Ich probiere es, ob es gleich geht, aber weißt du, darum nehme ich es nicht als Titel, falls das nicht geht. Aber das probieren wir natürlich gleich. Weißt du, ich kann da halt erst gerade irgendwie. Ich weiß halt nicht, wie weit ich bin da. Ich habe da mal auch für den YouTube-Kanal angefangen. Aber ja, ich weiß jetzt halt nicht, ob das klappt mit dem Charakter. Das ist das Problem. Scheiße. Wir sehen uns. Hi. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B, B, B musst. Okay. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B, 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 B. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B, B, B musst. Ja, voll easy. Mach ich. Okay, dann jetzt erstmal da Kräfte. Was habe ich denn da? Okay. Okay. Ja, Digga, nein, ich glaube, das wird im Fall nichts. Das DLC ist schon easy halt. Wo ist denn das Casa Bonita? Wo ist das? Hallo? Bist ja hart drunter, Mann. Shit. Was habe ich denn sonst noch für Missionen? Also, ja, voll. Die da kann ich noch machen. Mann, wo ist das Casa Bonita? Also, ich habe das DLC gekauft. Ja? Ich habe es gekauft, ich habe es runtergeladen, es ist installiert. Ich habe Installieren gestartet. Ja, mein Haus. Wo bin ich denn? Ich bin da, beim Cartmans im Haus. Okay. Artefakte. Ha. Da haben wir schon mal etwas Besseres. Ja? Es gibt uns 3 plus Stärke, 3 plus. Was ist das? Hirn. Ach so, okay. Ja, das fehlt mir halt, darum habe ich das nicht gewusst. Egal. Mumm und Gesundheit. Das klingt doch gut. Gibt alles ein bisschen Plus, das ist doch schön. So. Okay. Nein. Okay. Ja, siehst du, jetzt haben wir genau wieder die Stärke, die wir brauchen. Aber was macht das? Okay, das klingt gut, das klingt gut, das klingt gut. Aber warte. Statuseffekt Schaden und was hat's noch erhöht? Rückstoß-Kombo Schaden. Oh cool. Okay, das ist nice. Okay, also ich habe ein bisschen das Gefühl für das Spiel verloren, ja. Aber wir finden das schon noch. Das wollte ich wieder sagen. Sorry, ich habe gerade etwas anderes noch kurz überlegt. Ja. Gleich. Cool. Aber ich hätte lieber etwas, wo irgendwie unten verdeckt, so eine Maske, unten, so Ninja-Style, you know. Aber so lange nehmen wir mal die da, würde ich sagen. I am Grinchy. Ja, von dem können wir es nicht verändern, ja? Nein, leider nicht. Nö. Ja, egal. So, was haben wir da? Ah, okay, bla bla bla. Okay, dann legen wir einfach mal los, würde ich sagen. Gehen wir schnell da hin. Dort zeigt es mir ja irgendwie eine Kiste an. Oh, ups, das ist nicht mein Zuhause. Hoppla. Mi sorry. Is this my home? Hola? Yes. Hallo. Oh, hallo Schatz. Ich hoffe mal, du hältst weiter dicht. Hm? Ist das jetzt so? Ah ja, das ist ja jetzt auf Deutsch, hä? Darum habe ich ja, glaube ich, nochmal angefangen. Hä? Hä, wirklich? Hä? Nein. Nein, voll nicht. Dings da, Stick of Truth, der ist auf Deutsch gsi. Den habe ich doch nochmal neu angefangen gehabt. Wieso ist das jetzt auch Deutsch? Haben sie das jetzt auch? Hä? Egal, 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 ist jetzt halt Deutsch. So. Wenn du ein paar neue Freunde finden willst, werde ich dich nicht davon abhalten. Du musst nur die Klappe halten. Du weißt ja, was ich meine. Ich kann mich auf dich verlassen, oder? Ja, sicher. Aber erzähl mal Wow, weiter. das nenne ich ein Outfit. Hast du mal wieder Mamas Schrank durchwühlt? Hey. Wenn du ein paar neue Freunde finden willst, werde ich dich nicht davon abhalten. Du musst nur die Klappe halten. Du weißt ja, was ich meine. Ich kann mich auf dich verlassen, oder? Pass auf dich auf, okay? Das ist eine neue Stadt. Wow. Man kann nie wissen. Warum so laut? Chill the Lava. Ja, hoppla, das ist nicht mein Zimmer. So, ja, und damit würde ich auch mal sagen, herzlich willkommen bei South Park 2, die rektakuläre Zerreißprobe. Mit mir, dem Green Jay. Und wir legen mal los da. Also wie es aussieht, habe ich das Casa Bonita gar noch nicht freigeschaltet, darum komme ich dort irgendwie nicht an. Okay. Habe neues Zeug bekommen, toll. Okay, ja, mal. Hey? Nö, ich habe zu tun. Gut. Kann ich auch. Hoppla. Du musst nachts kommen. Dieser Wichser wartet immer, bis es dunkel wird. Okay. Ja, voll, stimmt, stimmt. I remember, I remember. Dann machen wir zuerst da. Fick dich. Kack. Ups. Sorry. Fick dich. Mom. So. Hey, Dachi. Ach, come on! Fick dich. Mom. Ah, da bist du ja, Wunderarsch. Ja, hallo. Na gut, an die Wunderarsch, Arbeit. das habe ich vergessen, das ist so geil. Ja, nein, stimmt, stimmt, stimmt. Letztes Mal Na ist gut, das an die schon auf Arbeit. Deutsch gewesen. I remember. Darum habe ich es dann auch neu angefangen. That's the point. Dann haben sie es gut, an die jetzt einfach Arbeit. bei beiden auf Deutsch rausgebracht. Easy, easy. Ja, geil. Geil, geil, geil. Ja, wieso habe ich das denn nicht schon Na gut, an die Arbeit. lang weitergezockt? Ja, ist ja gut. Was hast du gefunden, Super Craig? Auf Timmys Handy sind ein Haufen Notizen. Irgendwas über eine Frau, die Infos über das Verbrechen hier in der Stadt hat. Welche Lady? Hier steht nur, findet die Frau mit dem Penis-Tattoo. Welche Frau aus Hausbank hat ein Penis-Tattoo? Ich weiß nicht, Moskito. Aber die Freedom Pals glauben wohl, sie führt zu der verschwundenen Katze. Wenn die Freedom Pals sie vor uns finden, bekommen die die 100 Dollar Belohnung. Das dürfen wir nicht zulassen. Wir müssen das Freedom Pals Franchise unbedingt verhindern. Und zwar sofort. Dann müssen wir die Frau mit dem Tattoo heute Nacht finden. Blitzfreak hat recht. Wir müssen uns heute Nacht aus dem Haus schleichen und die ganze Stadt absuchen. Was meinst du? Bist du dabei? Hör mal, wenn du zu Conan Friends gehören willst, musst du lernen, wie man kommuniziert. Ja, wer hat den Typ überhaupt eingeladen? Leute, chillt mal. Er hat es nicht leicht. Als er 6 war, Hat sein Dad seine Mom gefickt? Was? Sorry, sie mussten deine tragische Hintergrundgeschichte erfahren. Wunder auch keinem, weil sein Dad seine Mom gefickt hat und er es nicht verhindert hat. Das ist völlig unlogisch. Ich weiß. Wie kann dein eigener Vater deiner Mutter sowas antun? Cartman, der Dad von jedem fickt die Mom von jedem. Hä? So läuft das, Idiot. Unsere Dads haben unsere Moms gefickt. Ach so. Dann hat dein Dad also auch deine Mom gefickt, Kyle. Hä? Ja, mein Dad hat meine Mom gefickt. Deswegen gibt es mich. Klau ihm seine Hintergrundgeschichte nicht. Du bist so verdammt dämlich. Jeder Mensch auf der Erde, jeder, hatte einen Dad, der seine Mom gefickt hat und... Halt, halt! Das spielt jetzt im Moment keine Rolle. Wir müssen die Lady mit dem Schwanztattoo finden. Ja, gehen wir nach Hause und bereiten uns auf unsere Nachtmission vor. Los geht's, Kuhn-Freunde. Er ist so ein verdammter Idiot. Schon gut, ruhig Blut. Tut mir echt leid, dass die anderen so rücksichtslos sind. Leute hassen, was sie nicht verstehen. Hiermit ernenne ich dich zum vorläufigen Sidekick. Geh nach Hause und schleich dich später raus. Weitere Infos folgen. Aha. Ah ja, ich habe ja auf Schwierigkeitsgrad schwer gestellt, ja. Oder warte, schauen wir da noch kurz. Ah, was? Ah, was? Okay, Kunststore, cool. Alle Kunststore-Produkte tragen das Coon & Friends Gütesiegel. Mal da die ganz normale Handschuhe. Aha. Habe neue Zuschauer bekommen. Hola, Signor, herzlich willkommen. Oder Signorita, was auch immer. Willkommen, willkommen. So, ich muss da weiterlassen. Göttliche Verstärkerrezept, was macht der? Okay, Statuseffekt, schade. Okay. Die sind alle eigentlich nicht so schlecht. Ja? Du hast nicht gefunden, was du suchst, dann erstelle bitte eine Anfrage. Aber ich brauche im Moment nicht mehr. Dann lassen wir das mal. Habe ich noch Zeug zum Verkaufen, die ich nicht mehr brauche. Der da zum Beispiel. Die benutze ich auch beide nicht. So. Du kommst wieder. Ziemlich sicher, ja. Ein Kostümsammler ist auch noch eine Herausforderung. So. Muss ich 50 fucking Kostüme sammeln. Geh heim, bevor deine Eltern Verdacht schöpfen. Nein, Mann. Ah, verdammt. Aber ich muss doch in der Nacht draußen bleiben, weil ich muss doch überprüfen, wer am Randy sein Auto verkratzt. Das ist wieder nicht mein Haus. Immer noch nicht. Hey, hallo. Überhaupt auf die Idee, mit dem Vertrauenslehrer zu sprechen? Wieso gehst du ans Telefon? Hast du deinen Scheißverstand verloren? Unser Kind wollte zum Vertrauenslehrer gehen. Ist dir das etwa völlig egal? Und du hast ihm die Wahrheit erzählt? Ja, ich habe gesagt, wir wissen von den Genderproblemen unseres Kindes. Du dumme Schlampe! Du versaust uns noch alles! Sowas muss ich mir von einer zugedröhnten Kiffnase nicht anhören. Ich muss was trinken. Klar, ertränk deine Probleme im Chardonnay, du blöde Fotze. Oh, hallo mein Schatz. Hast du schön draußen gespielt? Ich bin ziemlich müde. Ich gehe dann mal langsam ins Bett. Essen steht auf dem Tisch, wenn du willst. Aber dann gleich ins Bett, okay? Kiffnase. Säuferin! Essen. Und wir haben drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Was ist das Ziel von dem Ziel? Du meinst das Ziel von dem Spiel? Ja, die Story machen, die Missionen machen und dann irgendwann mal zum fucking Casa Bonita kommen. Nein, weißt du, warte, ich zeig dir das kurz da, nein, nicht so, sondern so. Ich habe ja da so Kräfte. Und jetzt im Moment habe ich einfach die da. Also ich könnte auch wechseln auf diesen da. Ah nein, ich habe sogar zwei. Okay, ich habe zwei verschiedene Elemente. Und du kannst eben am Schluss, je weiter du spielst, bis zu vier verschiedene haben. Und deinen Kampfstil so dann je nachdem, was du willst haben, anpassen und so. Ist noch geil. Und dann macht es auch mehr Spaß, zum Leute verprügeln da. Also, genau, so kann ich wechseln. Okay, alles klar. Genau, das da macht mehr Schaden als das da. Das da macht aber weiter Schaden. Aber ich finde, das lohnt sich nicht. Und da hätten wir da auch noch mehr Sachen, aber das sind halt eben auch alles Sachen, die ich finde, lohnen sich nicht. Das da healt zum Beispiel, das verrührt Gegner ein. Und mit dem kannst du einfach böse austeilen, so dass der Gegner halt mehr Schaden nimmt und da nimmt er so gut wie kein oder gar kein. Also logisch nehme ich das, was Schaden macht. Genauso mit den anderen Sachen. So. Dang. Aha, geil. Was hat das Game gekostet? Was es im Moment kostet, weiß ich nicht. Ich habe da, glaube ich, irgendwie mal so um die 50, 60 Stutz dafür gezahlt gehabt. Ich habe es mir halt gerade gekauft, was neu rausgekommen ist. Schlafen! Schatz, ich will nur, dass du eines weißt. Was immer passiert. Deine Mami liebt dich. Gute Nacht, Schätzchen. Die Nacht. Sie bringt Fieslinge hervor. Doch zum Glück entspringt der Nacht auch noch was anderes. Der Kuh. Aha, eben, ja, stimmt, wir haben ja in der Nacht abgemacht. Ne, dann komme ich ja logisch wieder raus. Ich Vollidiot. Hui! Grinche! Kann ich da auch nicht durchschauen? Okay. So überprüfen, ob sie pennen. Oh! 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 Oh, das ist ein Zeichen, ah. Okay, alles klar. Ich akzeptiere das Zeichen. Ich mach mir einen Bon. Alles klar. Obwohl, nein, komm. Ich mach das nachher, wenn wieder eine Videosequenz kommt. Denk dran, mit deinen Knallerbsen kannst du alles Mögliche umhauen. Hau rein, Kumpel! Ach so. Nein. Wer ist da? Wer? Halt die Fresse. Was? Einbrecher? Nein, bleib draußen, bleib draußen. Also das geht nicht, okay. Was? Einbrecher? Bong, gib mir Bong. Ich will Bong. Ah, so. Hoppla. Take it. Genau, den haben wir gebraucht. Jetzt können wir da aufschliessen. Und öffnen die Tür. Hallo. Vor dir steht Captain Diabetes. Ja, ein waghalsiger Gentleman mit super Diabeteskräften. Einst war ich ein stinknormaler Grundschüler, doch dann hat ein Laborunfall aus meinem Diabetes übernatürliche Kräfte gemacht. Okay, Sidekick, es gibt eine Verdächtige, die vielleicht was über die verschwundene Katze weiß. Mir nach! Captain Diabetes! Woo! Okay, Sidekick, hier geht's zu Kyle. Ich bin wie Bruce Banner, ein Einzelgänger, der hofft, eines Tages seinen Diabetes loszuwerden, obwohl das meinen Ruhestand bedeuten würde. Das ist doch geil, Mann. Blöde Schlampe! Gefällt dir das? Ich bin Captain Diabetes und das ist mein treuer Sidekick. Oh, okay. Macht mal Platz, ich muss mir noch ein paar Bierchen holen. Tut mir leid, aber in diesem Zustand können Sie nicht Auto fahren. Ich bin quasi nüchtern, okay? Verpisst euch! Hey, gib mir meinen Schlüssel! Das wäre unverantwortlich. Mir geht's gut, okay? Guck mal, warte. Mir geht's gut. Okay? Mein Schlüssel, bitte. Sie können ihn morgen wieder haben. Gib mir den scheiß Schlüssel, du Kackbratze! Oh, der besoffene Randy. Oh. Oh. Willst du es drauf anlegen? Na gut. Vorsicht, Sidekick. Auch geschwächt ist dies ein gefährlicher Feind. Geschwärzt? Bin ich eine Olive? Bam. Jetzt hätte ich fast alles Ja, verschüttet. genau, so funktioniert das. I remember, I remember. So, was haben wir denn da? Das klingt doch gut, das klingt gut. Sie müssen dringend zu den Anonymen. Kleine Kinder, aber langsam kriege ich Lust drauf. Nein, Mann. Attacke! Ah, das Bam. brennt. Nee, ne? Diabetes und seine Bam. Ich hab nen Schild! Cool. Dann los, Diabetes und wer auch immer der ist, ohne hinzufahren? Wow. Ja, Mann. Schnapp ihn dir! Das ist so geil, Mann. Ich liebe das Game, Alter. Einfach South Park, Mann. Und jetzt verstehe ich auch noch alles perfekt. Ich meine, ich rede ja nicht so gut Englisch. Also verstehe tue ich es relativ gut, aber es gibt dann doch noch relativ viel, wo ich nicht verstehe. So. Ah, das geht nicht. Okay, lass mich mal kurz Dann machen durchatmen wir und mich nochmal sammeln. Wieso bin Der Schlüssel bleibt bei mir und damit basta! Ich geh mal da hin. Mach diesen. Oh yeah! Bam! Captain Diabetes! Oh, ach ja, meine Frau braucht Damensachen, also Wie Badeschaum? genau sowas. Zeig ihnen, wo der Hammer hängt! Jetzt gib mir den Schlüssel. Tut mir leid, ich bleibe bei meiner Einschätzung zu Ihrer Fahrtüchtigkeit. Fuck! So, jetzt gibt's Babo-mäßig aufs Maul, Jungs! Ich schwöre, dass ich noch Auto fahren kann. Oh, ich schnapp mich wieder. Ja, Mann. Aber erst noch eine Get down, bitch. Gute Nacht, Mr. Marsh. Drunken Randy gedisst. Okay, Sidekick, Nice. Auf die Klöten, auf die Klöten, auf die Klöten, auf die Klöten. Oh. Das ist eine Abkürzung durchs Kite-Versteck. Einfach mitten in der Nacht durch deine Hütte laufen. Wir sind auf uns allein gestellt. Hä? Okay. Nicht da durch. Alles klar, gut, dann können wir wieder zurück. Hey, machen wir das auch lieber gerne voll. Geh einfach nach oben, Sidekick. Los, nach oben. Ich halte dir den Rücken frei. Weh. Geil. Die Abkürzung ist auf dem Dachboden. Wir haben die Erlaubnis, sie zu benutzen. Ach so. Alles klar, Wenn Captain ich zu viel Diabetes. Zucker hab, werde ich sehr wütend und sehr stark. Das Aha. nenne ich Zuckerzorn. Ah. Sehr gut, Sidekick. Okay, das ist in dem Fall seine Special-Fähigkeit. Das ist Humankites Geheimversteck. Fürze machen mich wütend. Der Kuhn sagt, meine Mom hat bei meiner Geburt gefurzt. Und deshalb hab ich Diabetes. Die Abkürzung führt durchs Fenster. Wir müssen den Weg freimachen. So viel zu der Hintergrundstory vom Captain Diabetes. Seine Mom hat bei der Geburt gefurzt, darum hat er Diabetes Superpower. Wie geht das da? Wenn ich ein Geheimversteck hätte, würde ich ein bisschen mehr putzen, wenn ich Supergäste erwarte. Er hat uns nicht mal die Leiter runtergelassen. Doch. Oh, ups. Super Arbeit, Sidekick. Diese Abkürzung führt uns schon, Sidekick. Keine Angst. Okay. Hui! Zipline! Der furchtlose Held und sein Sidekick stürzen sich in die dunkle Nacht, bereit, das Böse zu bekämpfen und der Stadt den Frieden zu bringen. Du glaubst nicht, dass ich Diabetes habe, weil meine Mutter während der Geburt gefurzt hat? Mir vor, als hätte der Kuhn das erfunden, um Captain Diabetes zu verunsichern. Wie du siehst, ist South Park nachts ein völlig anderer Ort. Wir müssen ins Peppermint Hippo, auf zum Stadtplatz. Ja, ich komme, ich komme. Was ist da hinten? Nix, okay. Hey! Autsch! Alle verprügeln, Mann. Ich liebe Burnham County. Ich auch. Einfach die Ach, beste komm on. Band der Welt. Von denen würde ich mich glatt flachlegen Oh, lassen. die kann ich Also nicht ich hauen. würde. What the fuck? Was haben die gerade gelabert? Du Arschloch! Autsch! Oh Mann, da habe ich viel zum Verprügeln. Ah, die kann ich alle nicht schlagen, schade. Die fühlen sich wohl zu der mobilen Palette hingezogen. Du Arschloch! Das Peppermint Hippo ist gegenüber. Stellt euch gefälligst hinten an. Hey, nicht vordrängeln! Wenn es doch nur eine Möglichkeit gäbe, den Weg frei zu machen. Mein Zuckerzorn ist hier genau das Richtige. Aha, Zuckerzorn. Oho, oho, Zuckerzorn. Los, so viel Zucker. Das war zu viel. Insulin, Insulin, schnell. Und jetzt bin ich wieder der Alte. Wie du siehst, habe ich die Kontrolle über meinen Diabetes perfektioniert. Los, hier lang. Ich habe kommentiert das Kommentar. Yo, Swags, was geht? Was geht? So, machen wir da wohl weiter. Dort muss ich dann mal noch hin. Dort hinten hat es noch etwas. Oh, ups. Hier ist es. Autsch. Hier werden wir die Frau finden. Mach dich auf unappetitliche Gestalten und einen Haufen Titten gefasst. Komm, lass uns reingehen. Hey, kommt wieder, wenn ihr volljährig seid. Tritt zur Seite, Bürger. Ich bin Captain Diabetes. Ich muss mit den Ladies da drin reden. Macht eine Fliege, bevor ich euch rausschmeiße. Was soll ich tun? Machen wir mal kurz. So. Ein Bart. Ich bin volljährig. Hey, jetzt verpisst euch endlich! Oh, hat nicht geklappt. Hey, labern könnt ihr auch draußen. Ich hab gesagt, verpiss dich! Hey, da gibt's geile Titten und ihr seid zu jung dafür, also verpisst euch! Ja, aber... Diese zuckersüßen Titten dürfen sich nur Volljährige reinziehen. Alter, noch kein Mensch ist hier an einer roten Samtkordel vorbeigekommen, also verpisst euch! Okay, ihr habt es so gewollt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott! Keine Titten für dich. Mit Gewalt kommen wir da nicht rein, Sidekick. Jetzt ist Krebsgift. Ja, also zuerst einmal nehmen wir halt dann wieder den Bart weg. So, hat nicht funktioniert, schade. Okay, gut, dann müssen wir irgendwie anders. Gut mitgedacht. Jetzt müssen wir nur noch irgendwie da hoch. Komm her, ich hab eine Idee. Okay. Oh, natürlich. Zur Seite, Sidekick. Tu es, tu es, tu es. Hm? Nach dir. Was, jetzt sitzt jemand in der Scheiße. Alles gut und bei dir? Hä? Wie meinst du? Ja, bei mir auch alles gut. Danke, danke. Geht so besser. Okay. So, okay, gehen wir mal rein, gehen wir mal rein. Oh, oh, oh. Hi. Geschafft? Oh, Stefanie Party einladen, ist gerade online gekommen. Hey, bist du ein Kobold? Er hat den Captain Diabetes gerade gefragt, ob er ein Kobold ist. Alles klar. Das heißt, ich muss ihn nachher hauen, ja? Oh Mann, ich muss mich pinkel noch daneben. Yeah. Yeah. Ich kann das mitnehmen. Nehmen wir mit. Herrensoße. Wow, du hast ein paar Bauteile. Daraus kannst du alle möglichen Sachen craften. Hallo. Ich habe gerade als ein 8-jähriges Kind Sperma aufgesammelt in einem Stripclub. Hä? Ja. Was läuft bei dir so? Gerade wie ein im Teig. Gechillt, ein guter. Sie laufen gerade davon, ich bin gerade laufend sie holen. Ah, okay. Ich habe gestern voll vergessen, dass gestern Samstag war. Sollen wir posten? Hättest du mir auch können sagen, dass gestern Samstag war? Ja, ich denke, das weißt du. Ach Mann. Na, alles gut, ich hab's mal. Aha. Ich hab mein Steak genommen. Oh, Ficke. So. Shake it. Ja, Mann, ich hab's geschafft, auf dem Strip-Klo schießen. Yeah. Na gut, dass du auf dem WC schaffst schon. Sonst... Oh Mann, ich muss mich Ah, der ist das. Gönn dir, Eistee, gönn dir. Migros-Tee. Ja, voll. Ob Peach oder der andere. Okay, wir sind im Stripclub. Ich nehme halt lieber auf den Peach oder den Peach. Wow, diese Ladies haben wirklich Rhythmus. Mhm. Aber keine Sorge, Sidekick, wir sind Superhelden. Wir kriegen das hin. Eine dieser Ladies weiß was über die verschwundene Katze. Aber welche? Hier ist der Plan. Wir müssen uns jemand suchen, der mit uns ins VIP-Zimmer kommt. Wir treffen uns dort, wenn du wen gefunden hast. Oder gestern Abend bin ich ja oft oder nach dem Fernsehen. Ja. Haben wir nebenbei ein bisschen Mario Kart gespielt. Mhm. Irgendwie so katastrophal bin ich gefahren, aber ich habe einen fucking Rekord gebracht. Okay, cool. Über 7000 Points habe ich rausgeholt im Eintrag. Hey, bist du nicht ein bisschen jung, um hier zu sein? Ich muss meinen ja, bist es du wechseln. Oder der Sven Timmy, der das auch gezockt hat? Ich glaube der Tim. Mhm. Weiß es aber nicht. Ja. Ich glaube schon der Tim. Raus hier, du kleiner Pisser! Was? Die Kinderkrippe ist hinter der Bar, Süßi. Schlampe! Komm wieder, wenn du volljährig bist, dann lass ich dich an meinen Plantagen nuckeln. Alles klar. Ja, bist das denn auch gerade am Streamen? Ja, voll. Mal reingucken. Ja, ich mache das 8 Stunden am Tag. Meine Rumpfmuskulatur ist krass inzwischen. Woo! Habe Foto. Rumpfmuskulatur. Scheiße, ja! Oh, scheiße, ja! Autsch! Oh. Ah! Wie soll ich noch das dort rankommen? Dann muss das doch kaputt gehen. Egal, auch wenn du unten einfach die Herdplatte, das Gasteil abknallst. Ja, weißt du, vielleicht ist das auch erst nachher. Darum, ich gehe jetzt einfach mal schnell schauen, was ich da muss machen. Sonst wird mir das nachher in Ruhe alles an. Zwei Typen aufgegabelt. Spiel einfach deine Rolle. Merci. Hey Mädels, habt ihr Lust, Party zu machen? Das ist also deine Freundin, hä? Fuck, ist die geil, Mann. Genau. Wollen wir ins VIP-Zimmer gehen? Ich weiß nicht, sie ist ein bisschen klein. Ich stehe auf Kleine. Du nimmst die mit dem Sprachfehler. Okay, dann wird's Zeit für einen Lapdance. Können wir dann einfach ein bisschen quatschen? Erst wird getanzt und dann quatschen wir. Oh. Haben die Herren jemals einen Tanz von einer Lady mit Penis-Tattoo bekommen? Hey, wir sind nicht zum Quatschen hier, Baby. Ja, ich sag gar nichts, bevor ich nicht ein bisschen Action im Schritt bekomme. Oh, na gut. Denn der? Okay, Sidekick, du weißt, was das bedeutet. Nein! Nein, oh, nein, was? Nein, was? Vergiss dein Handtuch nicht. Oh, Scheiße! Dafür zahle ich aber nicht! Ist ja gut! Ich fang's ihm auf den Schwanz, Alter, what the fuck? Oh nein! Geht's noch weiter konzentrieren? Nein, Mann. Boah, Baby, du stinkst den ganzen VIP-Raum voll! Ah. Fuck, Oh Mann, ich da schaff's geht mir ja grad mein nicht. Ständer flöten! Ah. Ah, shit. Ja, einfach links, rechts, links, rechts, links, rechts. Ja, voll. Ich muss gleich kotzen! Der linke bewegst mega wenig. Ist ja gut! Ne. Oh, Ja, ich Scheiße! helfe dir nur mit Konzentrieren. Ja, schon gut, schon gut. I know, I know. Aber es versaut mir Oh, gerade Baby, den du stinkst Spaß, den ganzen Bro. VIP-Raum voll! Scheiße, was soll das? Oh, twerken. Oh nein, hör auf! Lass uns doch lieber quatschen! Oh, das Okay, Finale. lass uns quatschen. Der ist geil. Quatschen? Ach nee. Also, was macht ihr so Lapdance beruflich? Und habt ihr mal mit einer Lady mit Penis-Tattoo getanzt? Wieso ist euch dieses Penis-Tattoo so wichtig? Ja, Classy hieß die. Sie heißt Classy? Ja, Classy, mit einem I und einem kleinen Schwanz, der am C hängt und das L aus dem ASS fickt. Natürlich. Deswegen das Tattoo. Wir haben den Namen. Los, gehen wir. Was soll denn das heißen? Ihr könnt uns hier nicht einfach sitzen lassen. Ja, ich wurde bis jetzt nur angefurzt. Ihr bleibt mal schön hier. Haha, ich bin keine gewöhnliche Stripperin, ich bin Captain Diabetes. Was? Mein Sidekick und ich haben unsere Verkleidungskünste genutzt, um euch Informationen zu entlocken. Damit kommst du nicht davon, Captain Diabetes. Oh Scheiße, mit meinem Ständer kann Okay, ich kaum jetzt die laufen. alte Ja, ich Perverse wurde bis jetzt nur verprügeln. angefurzt. Ah, warte, ich muss da mit dem Handy ein Ohrstöpsel rein tun, damit ich da vom Game ein bisschen was höre. Bam! Da zahlt man satte 20 $ für eine Edelstripperin und dann das. Kann man euch auch für Junggesellenabschiede buchen? Ich will in eines dieser kommunistischen Länder, in denen Ständer ständig Suppe. Das hat gesessen. Geht auf, Super Twerker. Nein, niemals. Super Twerker. Einen Tanz? Will jemand einen Tanz? Fuck off! Bang! Mach die fertig, Wunderarsch! Ich hab einen Happy Hour Coupon für mich und 4 Kumpels. Da krieg ich 30% Rabatt auf jeden Ständer vor 19. Hey, hat man euch nicht beigebracht, keine Stripperin zu schlagen? In Thailand hat mir einen Ständer verpasst, die selbst einen hatte. Der hat vielleicht Nerven. Lass uns mal einen Tanz zulegen. Wir müssen zu Classy. Oh, okay, es geht wieder, es geht wieder. Hier wird hier diese... Ich ruf die Verbraucherschutzzentrale an und sag denen, dass du ihn nur halb steif gemacht hast. Ah. Gebe dir diese. Physischer Schaden, das Beste. Ich kenne eine in Kambodscha, bei der zahlst du für einen Ständer und sie bringt dir noch kostenlos Kickboxen bei. Nimm das zurück. Kein Lapdance mehr für dich. In Thailand kriegt man für $5 einen Ständer. Oh nein, Sidekick, das mit dem Lapdance war ein Fehler. So, Gute Nacht. Vor der Finanzkrise hast du einen Alles klar, Ständer plus Bier Captain für Diabetes 2,99 regelt die Situation. Captain Diabetes! Die Herrschaften sollen sich an den Geschäftsführer wenden, wenn sie mit dem Lapdance-Angebot im Peppermint Hippo unzufrieden sind. Adieu. Sieg gegen die perversen alten Geschäftsmänner. Okay, zurück zur Bühne. Okay, Leute, ich hoffe, ihr amüsiert euch. Vergesst das Trinkgeld für die Kellnerinnen nicht. Und wenn ihr schon dabei seid, spendiert dem DJ doch gleich noch einen Drink. Und jetzt gibt's heiße Action mit Esmeralda. Ich habe Möpse gesehen. Der DJ ruft die Namen von den Bitches und dann kommen sie auf die Bühne. Los, wir müssen irgendwie den DJ ablenken. Ich hab's. Meine Mutter säuft immer Gin Tonics, bis sie umfällt. Wir mixen den DJ ein und tun irgendwas Starkes mit rein. Dann haut es ihn um. Schnell, mix den Drink. Für alle mit schwachem Herzen habt ihr euer Testament gemacht. Hier ist Trinity. Ich soll also einen Drink mixen, wo der DJ ablenken wird. Alles klar. Ja, ein hochtoxischer Gin Tonic. Ja. Also warte, jetzt nochmal. Missionen, wo ist das? Wo sehe ich Am Schluss wird sicher ein Gin Toxic. Ja, so in etwa wahrscheinlich. Ja. Leute, überall! Also. Okay, Leute, der DJ hat eine staubtrockene Kehle und Bock auf Gin Tonic. Besondere Zutat finden. Okay, ja, die finden hey, ich glaube, das können wir ihm in den Drink tun. Ah, eben siehst du, jetzt kommt man dort oben an. Ja, mach ich doch. Brauchst wohl ein bisschen mehr Power, um das runterzukriegen. Du musst das ganze Regal zerlegen. Ach so. Wow, das sieht gefährlich aus. Vorsicht mit dieser... Oh, Entschuldigung. Du darfst die ekligen Sachen tragen. Eben, du musst doch auf das Regal zerlegen und... Ja, voll. Das ist so geil. Ah, hab ich doch irgendwie... Vogel sind kaum. Popel und Wichse, Alter. Eine perfekte Zutat für unser Gebräu. Oh, nee, ne? Hier gibt's sicher was Ekliges, das wir ihm in den Drink tun können. Ja, eh. Finden wir schon was. Kann man sicher da irgendwie brauchen. So, jetzt erstmal da drauf schießen. Gute Arbeit, Wunderarsch! Ah nein, das muss ich dort auch noch. Okay. Ja, bei der Ratte oben hat es etwas, was so blinkelt. Ja, I see, I see. Ah, da hat es noch eine Tasche. So. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Nimm Leiter. Braves Kind, braves Kind. Wir kommen der Sache näher. Oh, Rattenscheiße. Hm. Alright. Also, wir haben Popel, wir haben Wichse, wir haben Rattenscheisse. Fehlt noch der Alk, ha? Eklig, Alter, eklig. Oh Nur der Gott, Geruch ich glaub, dieser mein scharfen Dame Morgenschiss macht ist euch jetzt schon schon im kirre. Anmarsch. Cinnamon! Hey DJ. Ja, und wo kann ich da jetzt go mixen? Hallo? Hallo? Lass mich hinter der Bar. Komm ich da an? Ah, okay. Okay, wo sind eure Eltern? What the fuck? Sonst gibt's richtig Ärger. Yay, money. Money, money, money. Gin Tonic, alles klar. Wird das ein Höllendrink? Das ist einfach Kasse geklaut. Ja, Mann. Habe kommentiert es. Jos Wax hat geschrieben. Aber nur ein bisschen schlagen. Krank. Gut, Wichse, Scheiße, Wichse, was noch? Popel, ja Mann. Missionsgegenstand. So. Ja, und wie kann ich da die jetzt zusammenmixen? Hast du's bald? Ja, hab ich. Was fehlt denn noch? Ah, Crafting, ich blöder Vollidiot. Vielleicht fehlt noch irgendwas. Chillig. Ist das widerlich genug, um den DJ außer Gefecht zu setzen? Ich denke es. Ah, ich furze noch drauf. Okay. Furze! Tut mir leid, dass du das mit ansehen musstest, aber nichts macht mich wütender als Fürze. Sie erwecken den tiefsitzenden Zorn, den ich mit mir herumtrage. Wieso ausgerechnet Fürze? Aber das wird den DJ lange genug außer Gefecht setzen, um Classy zu rufen. Fuck. Okay, Leute, jetzt haben wir etwas ganz Besonderes für euch. Applaus für Destiny. Raus hier, du Kleiner! Ah, endlich hat Hi. jemand dem DJ einen Drink spendiert. Coole Sache. Ach, genau das hat der DJ jetzt gebraucht. Danke für... Eklig. Oh Mann, da hat einer meinen Drink gefurzt. Bin gleich wieder da. Nicht vergessen. Das ist das Einzige, was dir auffällt. Was? Okay, Leute, jetzt lasst mal ordentlich was hören und vergesst nicht, euren Kellnerin Trinkgeld zu geben. Auf der Bühne geht es gleich heiß her. Applaus für Classy! Hat wohl ein Frappé draus gemacht. Genau, Leute, auf die Bühne mit Classy. Euch ist ein mit bisschen einem ähnlich Bier wie und der einem kleinen Smiley. Schwanz, der das I aus dem ASF singt. Applaus für Classy! Hey, was rufst du mich raus? Ich bin doch noch gar nicht dran. Warte mal, du bist nicht der DJ. Das muss sie sein. Oh shit, das sind Undercover-Bullen. Ihr nach! Okay. Oh, cool. Sie ist hier lang gerannt. Dann machen wir mal das da. Ich setze durch das und das durch das. Das. So. Gesippert. Ah, da du. Okay, mi sorry. Oh. Die beiden sind hinter mir her. Helft mir! Hi. Ihr habt hier nichts zu suchen. Ja, verpisst Ja, aber Zur Seite, Ladies! Captain Diabetes und sein Sidekick müssen diese Stripperin verhören. Wenn ihr zu ihr wollt, Captain müsst ihr erst mal an uns Diabetes. vorbei. Traut euch doch. Okay, Leute, euer DJ ist wieder da mit einer Spezialshow für euch. Die zwei Arschlöcher, die mir in den Drink gefurzt haben, werden von unseren Ladies gleich so richtig durchgenudelt. Okay, Stripperinnen kloppen. Wuhu! Kleine Kinder, die Stripperinnen verkloppen. Toll. Ah, das müsste eigentlich lang, ja? So. Bam. Okay, langsam flattert mir der Arsch. Ja. Bam. Ich hab mich auf dich verlassen, Bitch. Sie kommt direkt von der Copacabana zu uns. Ihr wisst schon, wen ich meine. Applaus für unsere lüsterne Lola. Aha. Die lüsternde Lola. Hm. Blablabla. Oh, Mama, weg von meinem Sidekick! Und diese Dame bringt euch die Flötentöne per Fellatio bei. Fuchsia! Das kostet sonst extra. Alter, der Twerk-Angriff. Applaus für Paris! Ulala, mehr muss ich gar nicht sagen. Nicht nachlassen! Hepatitis stinkt gegen Diabetes voll ab! Nicht nachlassen! Hepatitis stinkt gegen Diabetes voll ab! Ei, ei. So, geben dir diese. Es ist echt toll, mit euch abzuhängen, Leute. Jetzt geht's los, Ladies! In der Fressbrett. Oh, leck mich, dieser Nahkampfscheiß ist nichts für Classy. Oh, classy. Geht in die hinterste Ecke des Raumes, so schnell euch eure kleinen Beine tragen. Ich hoffe, ihr habt ein paar schnelle Attacken. Ist es hier Alles gerade klar, heiß und Towley scharf Boy. geworden? Oh, das ist der Grund, Esmeralda. Wir müssen Classy einholen! Diese Mini-Bullen rücken mir auf die Pelle. Gut gefangen, Oh, Ficke. Mein Sidekick regelt das mit links. Grüße an alle. Jo, Grüß vom Swags, Bro. Yeah, Grüß Retour. Gruß Retour, Bro. Ich glaube zwar, er hat dich selber gehört, aber trotzdem. Bin ich schon dran? Boom. Als Vertretung aus der She's Frühschicht down. Blades. Ah, okay. Einen kräftigen Applaus bitte. Und hey, können wir das Licht etwas runterdrehen? Wir dürfen sie nicht entkommen Ja, lassen. das ist dir tanzen. Will denn niemand tanzen? Ja, mach das Kleingemüse fertig. Kein Grund, garstig zu werden. Oh. Wirkliche Band. Sie zerquetscht eine Wassermelone zwischen den Schenkeln, Anastasia. Ach, Wir du müssen Classy Scheiße. einholen. Sie ist da lang. Schnell! Statt sie einfach auf der drauf. Ich mag Okay, dich, alles klar. Schätzchen. Wieso kannst du Classy nicht einfach in Ruhe lassen? Bete, dass du ihr nicht die Nägel ruiniert hast. Oh. Hm. Die beiden sind eigentlich ganz süß. Oh ne. Das habe ich ja. Ja. Oh, hey, den Scheiß lassen wir uns von 10-Jährigen nicht gefallen. Sorry, Ladies, wir kommen mal anders wieder. Weg hier! Sieh zu und lern! Ja! So. Okay, Leute, seid vorsichtig, weil diese Lady sich euch glatt in den Arsch steckt. Ronda! Wir müssen Bessie einholen! Hol ihr in die Fresse! Na los! Ja. Hier ist geplättet. Sie ist die unbestrittene Titanin des Twerkens. Sag Hallo zu Trixie. Nee, was hast denn du am Bund? Macht sie fertig, bevor sie noch mehr Mini-Bullen rufen. Provoziert diese Bitch lieber nicht. Ach ja. Schau jetzt gut zu, ich mach kurzen Prozess. Ja. Ein Plan B wäre vielleicht ganz nice. Ich bin dran, Bitches. Jetzt kommt es. Hast du, was ich hab? Mach sie fertig. Warum sagst du so etwas Ekliges? Echt hartnäckige Bullen. Können die mal ein bisschen chillen? Ich bin kein Bull. Noch eine Schönheit beißt ins Grab. Oh, jetzt seid ihr kleinen Penner richtig am Arsch. Schnapp sie dir, Chantal. Aufgepasst, meine Damen und Herren, hier kommt die Meisterin der Mösenfürze, die Herren des Sadomaso, die definitive Domina, Chantal Le Grande Popo. Hey, Schätzchen, für diesen Hintern bist du nicht bereit. Ich werde dich mit meinen Arschbacken zerquetschen. Ich will mich nur kurz auf dein Gesicht setzen. Chantal Le Grande Popo. Jo, Schmölder, was geht, was geht? Ihr habt keine Chance gegen einen Arsch von dem Ausmaß. Die erste Stripperin vergisst man nicht, oder? Showtime! Ah, sie ist dort hinten. Ah, jetzt habe ich es gecheckt. Okay. Gut, ich habe gedacht, dort muss ich einfach schauen, dass ich nicht draufstehe auf der roten Uhr. Ich bin nicht dafür verantwortlich, was gleich passiert. Oh was, das hat dir ja nichts gemacht? Oh fuck, ich bin am Arsch. Prügel die Windel weich. Ich hab gehört, ein paar Knirpse brauchen eine Abreibung. Schnapp sie dir, Chantal. Oh oh. Oh, scheiße, Chantal Le Grande Popo macht euch fertig, Kinder. Ihr lauft besser um euer Leben. Hier kommt der sichere Tod durch Chantal Le Grande Popo. Aua. Du holst dir kein mehr runter. Lass Classy in Ruhe. Zieh dir den Scheiß rein. Lass dich von Grande Popo umarmen. Oh, no, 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 no. Ich lass mich nicht von Grande Popo umarmen. Ach, scheiße, der arme Captain Diabetes. Steigt eure Lebenserwartung immens. Das gärt schon seit einer ganzen Weile. Oh nein, was ma... Oh, Ficke. Ich will mich nur kurz auf dein Gesicht setzen. Das war's, müssen wir nochmal neu machen. Ja, das habe ich jetzt völlig versaut. Du bist tot. Scheiße, da habe ich mich jetzt viel zu wenig konzentriert, Alter. Okay, plätten wir nochmal alle Stripperinnen. Ja? Mach sie alle. Ja, Mann, das mal richtig, ja. Ja, voll mit Hepatitis vollstopfen. Hey, ich habe Diabetes, nicht Hepatitis. Die haben Hepatitis. Wenn ihr zu ihr wollt, müsst ihr erstmal an uns vorbei. Traut euch doch. Okay, Leute, euer DJ ist wieder da mit einer Spezialshow für euch. Ah nein, stimmt. Ich habe ja gar keine. Das ist nur Captain Diabetes. Sorry, das habe ich jetzt gerade falsch gesagt. Ja, okay, loskämpfen, ne? So, geben Faust ein Fressbrett. Du verficktes, schwanzlutschendes Miststück! Ich bring dich um! Ach ja. Oh. Ja. Oh. Ein Plan B wäre vielleicht ganz nice. Läuft. Sie kommt direkt von der Copacabana zu uns. Ihr wisst schon, wen ich meine. Applaus für unsere lüsterne Lola. Die lüsterne Lola. Frau Mama, weg von meinem Sidekick! Und diese Dame bringt euch die Flötentöne per Fellatio bei. Fuchsia! Lasst Classy in Ruhe! No. Nicht verkackt, egal. Applaus für Paris! Oh la la, mehr muss ich gar nicht sagen. Wir müssen das Ende des Gangs erreichen. Hepatitis stinkt gegen Diabetes voll ab. Jetzt geht's los, Lady! Ah, Zigarettenzeit. Oh, leck mich, dieser Nahkampfscheiß ist nichts für Classy. Haben wir schon lange wollen Bon machen, aber ich komme nicht dazu. Geht in die hinterste Ecke des Raumes, so schnell euch eure kleinen Beine tragen. Ich hoffe, ihr habt ein paar schnelle Attacken. Ist es hier gerade heiß und scharf geworden? Oh, das ist der Grund, Esmeralda. Wir müssen Classy erreichen, bevor die Stripper-Horde uns überrennt. Verschwinde, Classy! Wir halten sie auf! Da hängt noch was von mir dran. Ah, Mach sie fertig! Eklige, du. Oh, ich hab mich auf dich verlassen, Bitch! Du machst mich echt sauer. Ja, mach das Kleingemüse fertig! Kein Grund, garstig zu werden. Uncooler Scheißbulle. Ich bin kein Bulle. Die sind schon viel zu nah. Ha! Gut gefangen, Fickgesicht. Fickgesicht. Okay, der ist gut gewesen. Tusche. Als Vertretung aus der Frühschicht Blaze. Einen kräftigen Applaus bitte. Und hey, können wir das Licht etwas runterdrehen? Wir müssen Classy erreichen, bevor die Stripper-Horde uns überrennt. Lust auf einen Lapdance? No. Go, girl! Also schon, aber nicht von dir. Ich mach sie fertig! Ha! Ja! So, die ist down. Sie zerquetscht eine Wassermelone zwischen den Schenkeln. Anders. Gleich haben wir sie. Weiter so! Diese Minibullen dürfen Classy nicht in die Finger kriegen. Auf sie! Bete, dass du ihr nicht die Nägel ruiniert hast. Au! Okay, Leute, seid vorsichtig, weil diese Lady sich euch glatt in den Arsch steckt. Ronda! Wir müssen das Ende des Gangs erreichen. Ich bin dran, Bitches. Oh, Scheiße, die leben noch? Captain Diabetes und seinem Sidekick ist keiner gewachsen. Okay, da kann ich gerade nicht machen. Dann machen wir mal diesen da. Was soll ich tun? Nimm das! So, okay. Zieh dir den Scheiß rein! Sehr gut. Oh. Nehmt euch in Acht, Leute! Ins Fressbrett gebasht. Nicht nachlassen! Oh, scheiße. Schau jetzt gut zu, ich mach kurzen Prozess. Ja. Oh, wieder niemand, scheiße. So. Oh. Okay, langsam flattert mir der Arsch. Diese Mini-Bullen rücken mir auf die Pelle. Bitch, beschütz mich gefälligst. Jetzt hast du, was ich hab. Zeig ihnen, wo der Hammer hängt. Hey. Vergisst man nicht, Gaga-Style. Sieh zu und lern. Zu meinem Besten. Sorry, dass wir das gewaltsam lösen mussten, Lady. Oh, jetzt seid ihr kleinen Penner richtig am Arsch. Schnapp sie dir, Chantal. Oh, jetzt kommt Chantal, der grande Popo. Die Meisterin der Mösenfürze, die Herren des Sadomaso, die definitive Domina, Chantal, le grande Popo. Hey, Schätzchen, für diesen Hintern bist du nicht bereit. Nein, nein, das bin ich echt nicht. Ich werde dich mit meinen Arschbacken zerquetschen. Das glaube ich dir. Lass dich von Grande Popo umarmen. Ach du Scheiße. Oh Gott, dieser Arsch zerquetscht uns wie Ameisen. Ja, Mann. Wenn ihr jetzt flieht, steigt eure Lebenserwartung immens. Ja, das ist zwar wahr, aber... Komm her, Baby! Oh, hoppla. Oh. Hier kommt der sichere Tod durch Chantal le Grande Popo. Ha! Aua. Ich bin dran. Sorry, Ladies, wir kommen mal anders wieder. Weg hier! Hallo. Ja. Diabetes! So, schnell weg da. Prügel die Windel weich. Komm zu mir. Ah, ficke. Come on. Popo! Ihr habt keine Chance gegen einen Arsch von dem Ausmaß! Du holst dir kein mehr runter. Hm. Diabetes Power! Woo! Oh yeah! Mein Sidekick regelt das mit links. Ich hab gehört, ein paar Knöpfe brauchen eine Abreibung. Schnapp sie dir, Chantal! Hier kommt der sichere Tod durch Chantal le Grande Popo. Dein Angriff steigert nur meinen Zorn. Ich zeig dir die VIP-Erfahrung. Das kostet sonst extra. Diabetes-Time. Oh Gott! Noch eine Schönheit weicht ins Grab. Das packst du schon. Gute Nacht. Gut. Nein, Komm her, Baby. Ich bin immer noch drauf. Oh oh. Oh, Ficke. Hey! Ah, scheiße. Oh, scheiße! Chantal Le Grande Popo macht euch fertig, Kinder! Ihr lauft besser um euer Leben! Kleine Warnung, dieser Arsch ist tödlich. Ihr betet im Anflug! Wer rastet, der rostet. Sorry, Schätzchen. Für Classy! Ich werde dir mit meinem Nein! Ah! Come on! Die Zeit läuft viel zu schnell ab, ey! Zerquetschen lassen. Wie wär's mit nem Kuss, Baby? Fick dich! Ah, nicht übel, aber Diabetes ist zäh. Nimm das! Na, nicht ausdehnen. So. Ihr kriegt mich Gott, nicht ja, lebend. Mann. Wir dürfen sie nicht entkommen lassen. Diese Runde geht an dich. Mein Popo muss sich jetzt erstmal ausruhen. Oh, aber die Big Mom kommt irgendwann noch. Hey, lass mich rein, Arschgesicht, die Bullen Mach mal sind da! keine Angst. Was? Schnell, geh rein! Schwert ab! Glaubt ja nicht, dass ich das Ding nicht benutze! Ah! Voll übel. Los, in das Restaurant, schnell! Wir müssen das Schild hochheben. Ja, was, da kommt's direkt ab. Ja, das ist nicht gut montiert gsi. Victor Sidekick, es ist Zeit für den Zuckerzorn. Zuckerzorn. Wirkt nix, ha? Sogar mit meinem Zuckerzorn schaffe ich das nicht. Oh Gott, das war zu viel. Ich brauche mein Insulin. Ich brauche mein... Oh nein. Oh Gott, mein Insulin ist alle. Du musst mir helfen. Ich habe Apfelsaft getrunken und kein Insulin mehr. Ich sterbe gleich an einem Zuckerschock. Ich sterbe. Oh Gott. Mama. Mama, ich sterbe. Jemand muss mir helfen. Bitte. Ja, okay. Bye, have a great time. Die Power hat mich gekillt. Hier ist der Kuhn. Wie läuft es bei euch? Gut. Alles cool bei euch? Gut. Ja, voll. Okay. Weißt du, was meine Fürze wirklich übel macht? Frisch Morgan zubereitetes Freeman? Tex-Mex. Was? Aber nicht einfach irgendwelches Tex-Mex. Es muss schon was Besonderes sein. Was? Du weißt, was du zu tun hast, Wunderarsch. Nein. Ach so. Ach so. Ah, okay. Zeit zurückspulen, Zeit vor zwei. Ich lebe? Was ist gerade passiert? Wer bist du? Ah. Warte mal, was ist passiert? Ich dachte, ich wäre an Überzucker gestorben. Da war ein helles Licht. Gott reichte mir seine Hand. Dann hat mich jemand ins Gesicht gefurzt und ich war wieder da. Ich hab sie immer noch voll in der Nase. Das bin ich. Ich beherrsche die Zeitfurz. Sachen durch die Zeit schicken. Ja. Geil. Okay, kümmern wir uns um Classy. Gut, Freunde, wir haben sie gefunden, aber sie ist ins italienische Restaurant geflüchtet. Brauchen Verstärkung. Alle Kuhn-Freunde, los geht's. Okay, ja, voll easy. Ja, das ist ja ganz normal, was da gerade abgelaufen ist in den letzten paar Sekunden. Muss man nicht mehr darüber reden. Oder? Nein. Ja, gut. Weißt du, was dein Problem ist? Du bist Alkoholiker. Nicht dein Ernst. Doch, ich habe gesagt, du schaffst keinen Tag ohne Whisky, du alte Schnapsdrossel. Ich verstehe nicht, wie diese Leute sich jeden Tag abschießen. Tut mir leid, aber wenn du dir einen Katzenarsch ins Gesicht drückst, bist du offensichtlich mit deiner Ehe unzufrieden. Ist jemand an der Tageskarte interessiert? Meiner Meinung nach haben eine Menge Drogenabhängige einfach... Da sind sie. Wo ist das Mädchen? Keine Ahnung. Habt ihr sie nicht gesehen? Nee, wir mussten noch Uhren vergleichen. Nein, wir haben die Speisekarte durchgeschaut, weil Cartman noch was essen wollte. Das Verbrechen lässt sich nicht mit leerem Magen bekämpfen. Das merkst du auch noch. Ja, klar. Sie kann nicht abgehauen sein. Sonst hätten wir sie bestimmt gesehen. Dann ist sie vielleicht in der Küche. Okay, seht mal nach. Ruft, wenn ihr Hilfe braucht. Ich esse erstmal ein paar Grissini. Hoho. Also, jetzt kann ich dahinter gehen. Okay. Küche. Hey, unsere Kunden können nicht ewig warten auf die Pasta con Pomos. Sehen gefährlich aus, Sidekick. Aua! Böser Koch. Okay, nicht mal die lassen uns in Ruhe. Alles klar. Gut, dann schicken wir jetzt die Köche weg. Gleich bist du nur noch eine weitere Fleck auf meine Schurze. Bam. Ich glaub, dich kriege ich komplett in den Suppentopf rein, du kleines Stück Scheiße. Wer hat die Tracht Prügel bestellt? Deine Fürze sind mega krasse Hilfsmittel für den Kampf. Dein neuester Furz kann einen feindlichen Zug komplett löschen. Mhm. Oh Gott, Arschlord hat dich gefickt. Ich lass dich nicht los. Stillhalten! Dann nennt mich auch den Sie nannten mich den Arschlord. Zeig ihnen, was du drauf hast! Physischer Schaden, das Beste. Gleich seid ihr ein Hygieneverstoß. Das ergibt keinen Sinn. Dafür spielst du einen Haufen Töpfe und Pfannen. Hier geht's gleich heiß her. Piu, piu. Hey, das lasse ich mir nur vom Küchenchef gefallen. Ich schicke dich im Pizzakarton heim zu Mama. Oh. Ja, was? Jetzt kannst du was lernen, Neuer. Und der Rest versucht nicht zu sterben. Oh, fuck. Ja, okay, das habe ich böse versaut. Egal. Ich zeig euch gleich, warum Kinder hier nichts zu suchen haben. Au. Den Fettabschneider gereinigt, gibt Hat immer er ein mir die Pfanne in die Fresse gehauen? Was ein Wichser. Ist sicher noch Platz, um Leichen für ein paar Wochen zu ja, verstauen. Das sollte dein Kollagen zerlegen. Pizzaschachtel halt Mama schickt. Ja, schon. Alles voll. Zeig uns, was du drauf hast. Mach die fertig, Wunderarsch! Eine ich messe down. dich mit Mais und hol mir dann deine Fettleber. Oh oh. Au. Das nennt man Weichklopfen. Ich sterbe ungern bei der Pizza-Party. Wow. Wenn ich noch kriege, was ab? Ihr müsst alle spülen. Da möchte man echt in die Stratosphäre aufsteigen und diese Kotzbrocken atomisieren. Ich mach Filet aus dir. Aus dir, ich mache eine Ach, komm schon. Braciole. Aufgepasst, Neuer. Das wird richtig sexy. Ja. Kicken wir erstmal den weg. Alle versaut wieder, toll. Die haben überhaupt keine Chance. Egal, immerhin, den treffe ich noch. Wunderarsch haut alles raus. Oh. Fuck you. Dein Zug gehört jetzt Coon and Friends. Ja, dann machen wir da diesen. Jetzt da nachher Platz für mich, weil ich will ihn lieber mit der Ding angreifen, die ich dort habe. Ich glaube, das. Mache das nochmal! Wenn Also, ich nicht mache, wo ich platze mit wie meinem eine eigenen Charakter Pianina. der Ulti will ich ihn angreifen. So. Sind deine Laser auf Auftauen gestellt? Gib mal mehr Gas, Humankind. Alter, kümmere dich um deinen Scheiß. Ich tipp meine Eier in deine Soße. Nein, nicht mein Ragout! Das könnte brennen. Rutsch nicht auf deinen Eingeweiden aus. Wäre schade, wenn du hinfällst und dir wehtust. Ich verlasse mich auf dich. So. Oh, ist so geil, Mann. Ein gründliches Fisting. Ja, Mann, gründliches Fisting, du sagst es. Willst du noch ein Creme Fraiche Bukkake dazu? Ekelhaft. Ja, schon. Captain Diabetes ist kampfbereit. Tu bitte so, als hätte das richtig wehgetan. Ich bin drin. Okay. Aha. Ich wüsste gern mehr über deinen Hitzeblick, Humankind. Ich erklär's dir wann anders, okay? Habt ihr das gehört, Jungs? Humankind und ich sind jetzt beste Freunde. Der Kuhn wird euch Gerechtigkeit lehren. Was? Wir machen nun die Pasta und die Scaloppini? Bastardo! Meine Körper ist so heilig wie Altar von San Giuseppe! Ah, da kann ich auch hin. Nein, kann ich nicht, verdammt. Prügel für die Gerechtigkeit, sehr gut! Okay, bye, Kyle. Das Bike ist durch. Kannst jemand garnieren? Ich bin dran. Egal, der Chefkoch ist gefickt. Shit, der Küchenchef ist tot. Jetzt bin ich Küchenchef. Ja. Verdammt. Erzähl einfach, du hast dich beim Manscaping geschnitten. So, ich bin da jetzt gerade am Kühler. Ich geb's zu, du hast Potenzial. Aha. Oh Gott, Arschlord hat dich gefickt. Ja, Mann. Mach Platz für Diabetes. Oh, verdammt. Das langt nicht. Mann. Okay, dann healen wir da mal schnell. Glückspilz. Ich habe ein gutes Gefühl bei der Sache. Ja. Oh, hast du ein Aua? Auf sie, Wunderarsch! Weißt du was? Ja, healen wir mal noch schnell den Eric. Das ist das beste Leben. Wenn du dich mit dem Kuhn anlegst, dann auch mit seinen Freunden. Bestaunt die wahre Kraft des Diabetes. Zucker Smash! Ey. Kohlehydrate ohne Ende. So, Mann. Gefickt, Alter. Die Kohlehydrat-Kreuzritter waren Coon and Friends nicht gewachsen. Classy muss da lang gegangen sein, aber der Weg ist blockiert. Ich könnte das easy aus dem Weg räumen, aber ich darf keinen Apfelsaft trinken, wenn ich kein Insulin dabei habe. Vielleicht können wir meinen Zuckerzorn irgendwie triggern. Ich könnte ihn easy mit meinen Kräften umwerfen, aber ohne mein Insulin darf ich keinen Apfelsaft trinken. Wir müssen den Kühlschrank... irgendwie ohne Apfelsaft umschmeißen. Okay, das hat nie gebracht. Ich bin so ein sanftmütiger Superheld, dass es fast unmöglich ist, mich zu blinder Wut zu treiben. Es sei denn... Moment, ich hab's! Deine Fürze! Deine grauenhaften Fürze! Aha, ich soll dir die Fresse furzen, ah? Alles klar. Als er gesagt hat, dass ich Diabetes hab, weil meine Mom bei meiner Geburt gefurzt hat. Er wollte mir nur helfen, meine wahren Kräfte zu entfesseln. Wir müssen da durch und zur Classy tanzen. Im Namen der Gerechtigkeit und Coon and Friends musst du mir jetzt ins Gesicht furzen. Gern. Nicht so schüchtern. Okay, kannst du ihn raushauen. Hat geklappt. Wir haben's geschafft. Der Weg ist frei. Ich verliere wirklich selten die Beherrschung. Aber wenn wir jemals wieder so in der Klemme stecken, kannst du mir immer gerne ins Gesicht furzen. Ja, gern doch. Heiliger Bimbam, was ist das? Oh Mann, das müssen wir den anderen berichten. Kuhn! Ja, Kettendiabetes? Wir haben vermisste Katzen gefunden, einen ganzen Haufen. Alter, habt ihr Scrambles? Negativ. Keine davon ist alt und fett. Und was ist mit der Lady? Wir sind ihr auf den Fersen. Wir müssen rausfinden, was sie weiß. Los! Oh, fuck. Wir sind so nah dran, ich kann es riechen. Ach so, okay. Alles klar. Warte mal, wir wissen nicht, was hinter dieser Tür auf uns lauert. Da ist jemand drin. Mach dich bereit. 1, 2, Diabetes! Ich hab dir doch gesagt, die Ey Bullen Bro, sind hinter kannst du mir her. YouTube ein bisschen leislicher stellen? Du dumme Schlampe? Wen nennst du hier eine dumme Ich habe Schlampe? Headset. Sehe ich etwa aus wie deine Mutter? Ich höre mich eben hart doppelt. Die Kids sind Bullen? Das ist kein Kopf. Das ist Captain Diabetes. Komisch. Seine Mutter hat bei seiner Geburt gefurzt und deshalb hat er Diabetes, mit dem er gegen das Böse kämpft. So kriegt man aber nicht Diabetes. Du hörst immer noch doppelt. Wenn das keine Bullen sind, können wir sie abknallen. Und die Schlampe da auch. Ja, ein bisschen, aber ist So egal. läuft das also. Ich wusste doch, dass man euch Tony Soprano Abklatschwichser nicht vertrauen kann. The fuck? Leb wohl, Captain Diabetes. Was bringt dir dein Diabetes jetzt, hä? Ah, was zu... Ich will meinen Schlüssel! Ich hab deinen Schlüssel nicht, Alter. Ah! Der ist dicht vom Rotwein. Rotweinsuff ist der übelste Suff, den es gibt. Ah! Fuck, lass uns abdampfen. Na gut, Captain Diabetes. Endstation. Gib mir Mein Kackschlüssel. Die niemals ans Steuer. Dann stirb. Der rot wie betrunkene Randy. So, ich fülle da nochmal schnell auf. Ah nein, warte. Das müssen wir neu mischen. Okay, cool, cool. Cool. Whoa. Das hat doch keinen Sinn, Mr. Marsh. Ich rufe Ihre Frau an. Als Herrn da. Mein Schlüssel. Aha. Wir Das ist nicht fair. Ich fühle keinen Schmerz. Jetzt setzt was. Lass dich nicht so vermöbeln. Duck dich mal oder so. Mach Platz für Diabetes. Alter, streng dich mal ein bisschen an. Wehe, du verlierst, Nigger. Fühlt den Zorn von Humankind. Oh shit, das hat sicher wehgetan. Maybe ein bisschen. Shit, Sekunde. Nachricht von Sharon. Ich kann nicht schreiben? Wieso kann ich nicht schreiben? Warum sind meine Daumen so groß? Hey Siri, sag meiner Frau, sie soll die Fresse halten, ich kämpfe gerade. Kacke-Emoji. Ah! Scheiße. Wohl unterschätzt. Komm wieder, wenn du Haare am Sack hast. Aus dem Weg, Kuhn-Freunde, Daddy ist da. So, da wäre ein guter Platz für ihn. Sie müssen dringend zu den anonymen Alkoholikern. Mach sie fertig, Saftsack! Boah, nenn mich nicht Saftsack. Mein Name ist Arschlord. Haha. Oh shit, ich hab wohl aufs falsche Pferd gesetzt. Warte, ich bin auch Diabetiker, also bitte hau mich nicht. Captain Diabetes macht keine Ausnahme für Schurken mit Diabetes. Ja! Lass dich von diesen Bitches nicht fertig machen. Bereit machen für fieses Blinzeln. So. Langsam sollten die Bösen ihr Leben überdenken. Cool. Okay, ich nehme ein Taxi. Ha! Diabetes duldet kein Alkohol am Steuer. Ja, was? Genital-Talisman. So fuck. Wey, grosser Platz, nice. Okay, ist ja gut, Mann. Ich weiß nur, dass so ein neuer Drogenbaron versucht, richtig heftige Ware auf den Markt zu bringen. Der Typ will, dass sich die Italiener und Chinesen-Mafia zusammenschließen. Genug Smalltalk. Wo ist Scrambles? Scrambles? Wir brauchen die Belohnung für unser Superhelden-Franchise. Oh shit, ihr wollt nur eine Katze? Und dann gibt's noch Cisco. Nur so ein Low-Class-Vollspaß, der immer übers Kohlescheffeln labert, weil irgend so ein weißer Penner jetzt der neue Big Boss ist, über den die Drogen und Nutten und der ganze andere Scheiß laufen. Okay. Aber nicht mit mir. Ich bin mein eigener Pimp, verstanden? Meine Pussy ist mein Lebensunterhalt. Die lasse ich doch nicht von irgendeinem dahergelaufenen Nigger verwalten, dessen ganzes Einkommen auf illegalem Scheiß basiert. Entschuldigung, aber was ist mit den Katzen? Oh, Oh, die Katzen? Dieser kleine asiatische Freak namens Yakia Baba oder so bezahlt Sechstklässler, damit sie den Leuten Katzen entführen. Kranke Scheiße. Man kann doch nicht einfach die Pussy von anderen beanspruchen. Der gehört in den Knast. Und wo landen die Katzen? Ich sag's euch. Aber erst, wenn ihr mir Polizeischutz oder so einen Scheiß gebt, klar? Die Nigger meinen's echt ernst, also müsst ihr versprechen, Classy zu beschützen. Harold Cartman, hast du eine Ahnung, wie spät es ist? Morgen ist Schule. Mom, dafür habe ich jetzt echt keine Zeit. Ihr geht jetzt alle nach Hause, sonst rufe ich eure Eltern an. Sorry, Mrs. Cartman. Und wer ist diese Stripperin? Das Kuhn-Team hat mir Schutz versprochen. Hier kann sie nicht bleiben. Dann nimm du sie mit zu dir, Blitzfreak. Okay. Und jetzt die Nachrichten, die Sie gut in den Tag bringen. Guten Morgen, South Park. Guten Morgen, South Park. Morgen. Gestern Abend hat ein unbekannter Selbstjustizler der Famboni-Familie ihr verbrecherisches Handwerk gelegt. Und das im Alleingang. Mehr dazu von einem Zwerg im Bikini. Komm, ich stehe vorm Buca de Fagoncini, wo der Selbstjustizler dem Verbrechen in South Park den Krieg erklärt hat. Die Kameras zeigen eine junge Person, die den Leuten ins Gesicht und auf die Eier furzt. Verstörende Bilder. Das Kind kam rein und fing an, die Leute anzufurzen. Wie aus dem Nichts, Mann. Vielleicht lehnt sich endlich jemand gegen das Übel in dieser Stadt auf. Dieses Kind ist ein Held. Ich finde, das Kind ist eine Bedrohung. Wie lange dauert's, bis er oder sie einen Unschuldigen tötet? Wie lange dauert es, bis aus Daredevil der Punisher wird? Ha? 3 Staffeln? 3 Staffeln! Die Polizei hat einen Haufen illegaler Gegenstände gefunden, die das Restaurant mit einem größeren Verbrechersyndikat in Verbindung bringen könnten. Und das ist wohl nur die Spitze des Eisbergs. Was für eine Nacht. Berichten zufolge hatte der Selbstjustizler sogar einen Sidekick? Zunächst wies alles auf einen Sidekick hin, aber Untersuchungen zeigten, es war nur ein Knirps mit Diabetes. Danke, Zwerg. Und die Frage, die alle heute Nacht wachhalten wird, lautet natürlich, wer ist der furzende Selbstjustizler? Das lässt uns ganz schön scheiße aussehen. Ihr habt's verkackt. Es war nicht unsere Schuld. Dieses Kind kam einfach ins Restaurant und fing an zu furzen, als gäbe es keinen Morgen. Ihr Italiener sollt das Produkt nur an den Mann bringen. Die Chinesen und Russen machen den Rest. Alles muss diskret und leise ablaufen, sonst erfahren die Leute die Wahrheit. Dass wir den Leuten das Produkt in die Drogen und den Alkohol tun, um für mehr Verbrechen zu sorgen. Ihr macht einfach weiter euren Teil und bringt das Zeug unter die Leute. Nee, sonst mache ich vielleicht direkt mit den Russen Geschäfte. Oder mit den Chinesen. Oder mit den Sechstklässlern. Ah, fuck. Oh, Mann, hab ich gut geschlafen. Ja, ich auch. Bester Schlaf seit Wochen. Und? Habt ihr gestern Abend irgendwas Interessantes gemacht? Nee, nur das Übliche. Ein bisschen ferngesehen und dann ins Bett. Ja, nichts Aufregendes in unserem öden Leben. Okay, tja, dann würde ich mal sagen, wir sehen uns morgen. Du hast einen langen Tag vor dir. Schlüpf ins Superheldenkostüm und warte auf Anweisungen vom Kuhn. So, schlüpfen wir mal schnell ins Kostüm da. Wie soll das gehen? Das war dumm. Hey. Oh. Fies. Ja gut, dann würde ich jetzt aber mal sagen, danke fürs Zuschauen bei dieser Folge. Es kommt dann irgendwann wieder mal eine, vielleicht auch gerade nachher, keine Ahnung, ich habe noch Bock zum Weitermachen irgendwie, aber ich muss noch schnell etwas erledigen. Also, in dem Fall würde ich sagen, bis später, Leute, und da noch ein paar Abschiedsfürze für euch. So, in dem Fall, haut rein, bis zum nächsten Mal. Peace!